Ich hau die Kirchenglocken aus dem Fenster außi, echt wohr. Über ein Abo oder ein Warum-Like, ach, die Kirchenglocken, da kann ich mich. Dazu gibt's dann noch verschiedene Accessoires, weil scheiß drecks verschissene Kirchenglocken. Ist das ja lauter Punkte in der Ecke? Genau. Wahnsinn. Halt einmal, weißt du, was wir vergessen haben? Das Mikrofon. Schaut doch mal aus. Ja, jetzt ist es gut. Lass mal kurz, da muss noch der Presser rein. Ach so, das ist nicht noch ins Mischen. Nein. Ach so. Ja, kein Weizen. Ah, doch, hätt ich schon, aber. Ah, okay. Ja, Lachsuppen. Läuft halt, aber jetzt geht's. Hast du Aufnahme schon angefangen? Kreuzkruzifix. Hickeshase. Boah, war das gut. Und da, ja, ich sag zu viel, die haben wirklich von Ort zu Ort unterschiedlich. Alter, stopp mal. Die Geräusche einmacht. Und immer dabei sein, da hinten Petzen von Take Home. Wann ist denn das Cola überhaupt angerufen? Du bist der Depp. Schau mal, redst du mit mir oder redst du mit denen? Ich red mit dir. Red mit denen. Der hat zwei gedreht. Gut, jetzt. Aber der, ich bin raus. No. Alter, schmeckt echt scheiße. Das ist so ein brennendes Gefühl irgendwie so. Muss man mal probieren, so. Nein. Nein. Ein Scheißdreck. So ein Schmarrn. Du musst lauter reden. Okay. Wir wollen nicht auf Ex jetzt erstmal. Vielleicht nicht los. Hast du schon auf Start gedrückt? Ja. Dann drücken wir nochmal auf Stopp. So ein Scheißdreck da draußen. Arschkalt ist das. Lauter. Nu lauter, ich kann dir noch was sagen. Ja, gut, Freunde, mach's laut. Ja, okay. Okay. Am Abend nach Halloween. Am Abend nach Halloween. Am Tag nach Halloween. Das ist immer so, ne? Die stinkt schon richtig.